Wo sind als Fremdenhaut? Das Regierung hat bald ein untransparent, privilegiert Verhältnis zu pur Regierungen, wo sich aber muss frohen, ob das gerechtfertigt ist. Ich will heute 3 Beispiele nennen. Türkei, die Ukraine und die palästinensische Autorität. Türkei als Allpartei, auch CSV, die zu Recht Türkei kritisiert wird. Außer der RDR als nach Allpartei der Meinung der Türkei eng Beitrittsperspektiv zu der Europäischen Union muss hun. Wir sagen nee. Wir sind die einzige Partei, die sagt nee. Aber all die anderen kritisieren all Mögliches. Aber recht. Wir haben den Krieg gegen Kurden, wir haben massiv Menschenrechtsverletzungen an der Türkei. Wir haben eine Invasion, wo noch Zypern 1974 erinnern und Krim. Dummer Sanktionen gegen Russland mit der Invasion, wo noch Zypern mit der Kreation von einem artifiziellen Staat 1974. Wir haben so viele Probleme gegen Griechenland. Was ist das die Reaktion? Aus der Beitrittsperspektive zu der Europäischen Union, wo ist die Logik an der der Vergleich mit Polen und Ungarn? Vergleicht das mal mit der Türkei. Bei der Polen und Ungarn hören wir, die müssen raus aus der Europäischen Union, die sollen Stimmrechte zukriegen, aber bei der Türkei als Politik von der Regierung, die soll ran an die Europäische Union. An der Ukraine. Die Ukraine als ein korrupter Staat, ein mafiöser Staat. Es ist ein Staat, den eine Regierung, die mit faschistischen Truppen zusammen schafft, die faschistische Bataillonen toleriert. Da nachher, wo sind dann als Freundschaften? Es ist schon nicht dagegen, die letzte, der ganz sicher nicht. Wir brauchen eine équilibrierte Politik. Den internationalen Droit muss respektiert gehen. Selbstverständlich. Menschenrechte muss respektiert gehen. Aber ein Staat, der so funktioniert, können wir da eine einseitige Politik machen an der Ukraine zugunsten von einer Regierung, die keinem von den Menschenrechtskriterien entspricht, die wir aber gerne vertreten.